Shanghai steht für lange Kurven, Essen mit Stäbchen und erinnert mich an unseren ersten Doppelsieg. China, 5,5 Kilometer, 56 Runden, 306 Kilometer Renndistanz, 6 Geraden, 5 langsame Kurven, 3 ideale Überholmöglichkeiten, Topspeed 310 km/h. Ni Hao, willkommen in China. Ich nehme Sie mit auf eine fliegende Runde hier in Shanghai im Red Bull Formel 1 Simulator. Los geht's, hinein in die erste Kurve, auch bekannt als die Schneckenkurve, weil ähnlich wie ein Schneckenhaus macht sie immer weiter zu, bis wir dann letzten Endes im zweiten Gang sind, immer rechts rum und dann geht's in die Links hinein und sie macht wieder auf. Hochbeschleunigen, in der Linkskurve nicht einfach, dritter, vierter, fünfter, sechster Gang. Hin zur Spitzkehre, mit Sicherheit eine der Überholmöglichkeiten, runter in den zweiten Gang, hartes Anbremsen. Wichtig, dass man hier wieder früher ans Gas kommt, den ganzen Speed mitnimmt und dann kommen wir in die zwei schönsten Kurven. High Speed, links, rechts, fünfter, sechster Gang, fast Vollgas. Das Auto wird von einer Seite auf die andere geschmissen, ehe es dann in die Doppel-Links geht, runter in den dritten Gang. Macht zu, aufpassen, dass man hier nicht zu weit rauskommt und wieder ans Gas. Hoch bis in den sechsten Gang, bevor es dann in die umgekehrte Schneckenkurve geht. Zweiter Gang. Wichtig, den Scheitelpunkt am Anfang zu treffen. Vorsichtig ans Gas. Das ist eine Art Steilkurve im Ausgang. Man merkt den Grip, es wird immer mehr. Den ganzen Speed mitnehmen, ehe es dann auf eine sehr, sehr lange Gerade geht. Auch über 1 Kilometer lang. Knapp über 300 hat man ein bisschen Zeit, sich auszuruhen. Die beste Überholmöglichkeit am Ende der Geraden. Hartes Anbremsen, runter in den zweiten oder ersten Gang. Auto rumdrehen und sofort wieder ans Gas. Hochbeschleunigen bis in den fünften Gang, zwei Gänge runter. Dann wird das Auto in die Zielkurve geschmissen, den inneren Körper mitnehmen, früher ans Gas und alles mitnehmen, was man hat, ehe es dann wieder über Stadtziel geht. Das war eine Runde in Shanghai.